Ahoi, liebe Klemmbaustein-Fans, hier ist euer Captain Baubär und es ist mal wieder Zeit für ein Technikset auf diesem Kanal. Und gleich noch eins von Fantasy. Die 86703, der G-Patton. Maßstab 1:18, knappe 700 Teile stark, UVP 49,99 US-Dollar laut Fantasy. Im Markt zu haben zwischen 30 und 35 Euro. Dieses wunderschöne Set stelle ich euch in diesem Video vor. Ja, es ist ein Technikset von Fantasy, es ist ein lizenziertes Technikset. Die Firma G-Patton wird euch wenig sagen, das daran liegt, dass es eine nur auf dem chinesischen Markt wirklich aktive Firma ist. Eigentlich ist dieses Auto auf dem amerikanischen Markt als Rhino XT bekannt und das ist eigentlich ein umgebauter Jeep Wrangler mit ein bisschen mehr, sagen wir mal so, kriegstauglicherer Karosserie und ein bisschen, ja, sagen wir mal, widerstandsfähigerem Fahrwerk. Und das Ganze wird dann ja, verkauft von der Firma USSV. Das ist ein amerikanisches Unternehmen, das baut halt solche Militärautos auf. Ja. Fantasy hat da die Lizenz vom chinesischen Lizenzgeber sich eingekauft und daraus dieses wunderschöne Technikset gemacht. Wie üblich bei Fantasy hat dieses Set ja, eine umfangreiche Bedruckung erhalten. Also sprich, die meisten Teile sind bedruckt, nämlich insgesamt 22 Stück. Das Einzige, was nicht bedruckt ist, ist dieser, beziehungsweise das Einzige, was ein Aufkleber ist, ist dieser Aufkleber. Und der soll in den Innenraum, beziehungsweise in den Motorraum geklebt werden. Der soll den Motor darstellen. Ja, so viel dazu. Das sind die Teile, die übrig bleiben. Also ein paar Pins und dieser wunderschöne Teiletrenner, der meiner Meinung nach bei diesem Set überhaupt keinen Sinn ergibt, aber er ist halt dabei. Das Ganze kommt in dieser formschönen Verpackung, die für Fantasy-Verhältnisse relativ ja, typisch gestaltet ist. Allerdings wäre hier natürlich qualitätsmäßig vom Druck her, von der Aufmachung her noch ein bisschen Luft nach oben. Ihr bekommt diese wunderschöne Anleitung dazu. Ja. Die ist dieses Mal nicht leimgebunden, sondern nur geklammert. Wie leider bei Fantasy üblich, ist kein Teileverzeichnis am Ende der Anleitung zu finden. Das spart sich Fantasy immer weg. Da der Bau ist unterteilt in 4 Bauabschnitte. Natürlich alles in nummerierten Tüten. Ihr kennt es von Fantasy. Verwendet werden Gobrix-Steine. Die Steine sind, beziehungsweise in dem Fall die Technikteile, sind von exzellenter Qualität. Die Pins, anders als bei einigen anderen Gobrix-Sets, beziehungsweise bei anderen Sets, bei Sets von Mold King, die auch aus Gobrix-Steinen konfektioniert werden, gehen die Pins hier sehr flutschig rein. Gleiches gilt auch für Achsen. Leider orientiert sich Fantasy bei der Pin- und Achsfärbung am Lego-Farbschema, was ich überhaupt nicht verstehe, denn wir sehen ja dieses wunderschöne Militärvehikel, oder ich würde es jetzt einfach mal Special Purpose Vehicle nennen, ist in diesem wunderschönen 10 gehalten und da sieht man die blauen Pins natürlich besonders stark. Ne? Was man aber auch hier schon wirklich super sehen kann, ist, wie schön bedruckt dieses Set ist. Ja? Also das sind alles Drucke, auch hier vorne der Kühlergrill, alles Drucke, hier hinten auch die Rückleuchten, Drucke im Innenraum. Das Armaturenbrett, könnt ihr das so sehen? Ja, ne? Das sind alles Drucke. Also es ist wirklich ein sehr schönes Set, was die Drucke angeht. Ich glaube, ich habe selten ein Technikset gesehen, was so viele Drucke hatte. Beziehungsweise ich bin mir sogar ziemlich sicher, dass ich noch nie ein Technikset mit so vielen Drucken gesehen habe. Und überlegt, beim Kader AMG One 275 Euro Set, glaube ich, gibt es 11 Drucke und die haben wir schon gefeiert, als ob es keinen Morgen geben würde. Ja, aber guckt euch mal an, wie hier die Türen bedruckt sind, wie hier die B-Säule bedruckt ist, wie hier die Trittbretter noch bedruckt sind. Also da hat man sich wirklich sehr viel Mühe gegeben. Das ist meiner Meinung nach auch eins der größten Pluspunkte des Sets. Ja? Wenn man nämlich sonst so den Rest abhandelt, nämlich wenn es um Funktionen geht, dann wird es relativ schnell essig. Also ihr habt hier oben eine Hand-auf-Gott-Steuerung. Die hat nur ein Problem, die schlägt vorne an den Radkästen an. Also da gibt es unschöne Geräusche dann. Dann gibt es hier vorne eine Seilwinde, die können ihr halt über diese Zahnrad bewegen. Ne? Soweit unspektakulär. Ihr könnt die Motorhaube öffnen. Ihr könnt die Türen öffnen. Ihr könnt die Heckklappe öffnen. Tada! Es gibt hier so ein ja, Reserverad, ne, wie es sich gehört für ein Auto, das den Ernstfall überstehen soll. Und ja, dann gibt es so eine Art Federung. Allerdings ist es so eine reine Kippfederung, denn die Vorderachse ist starr. Die Hinterachse ist mit 2 gelben Federbeinen gefedert.
Soweit so schön. Der Bau an und für sich ist für Einsteiger easy machbar. Er ist nicht ganz unanspruchslos, aber die Anleitung ist wirklich sehr kleinteilig aufgedröselt. Damit kann man wirklich gut bauen. Dementsprechend ist es ein sehr schönes Technik-Einsteiger-Set. Wenn ihr auf diese Art von Fahrzeug steht, die Drucke werten das Ganze natürlich nochmal unfassbar auf. Ne? Also klar, es ist kein Schnapper. Ne? Also wenn ihr den Marktpreis von 35 Euro jetzt mal zugute legt, der Mac von Lego, der Müllwagen, hat nur 501 Teile, den kriegt ihr teilweise für 25 bis 28 Euro. Dagegen ist das natürlich hier eine Ansage. Ihr müsst aber auch mal einfach, ja, zugutehalten, es ist eine Lizenz. Es gibt bedruckte Teile, es gibt hochwertige Technikteile. Ihr bekommt diese wunderschönen Offroad-Reifen. Ja, die finde ich hervorragend schön. Auch eine schöne Größe kann man auch, keine Ahnung, noch als Vorderreifen für einen Trecker zum Beispiel nehmen, wenn man will. Und ihr bekommt durchaus ein Set mit einer gehörigen Portion Bauspaß, was sich an Technik-Einsteiger, aber auch an Aufsteiger richtet, die halt ein kleines im Maßstab 1:18 gehaltenes, nicht ganz auf ich mach dich fertig Militärfahrzeug ja, haben wollen. Also es ist jetzt nicht so, dass man das Ding im Regal stehen sieht und denkt sich so, Junge, willst du nach Afghanistan und nochmal ne, auch ihn auf dicke Hose machen? Nee, das ist dann eher so die dezentere Ausführung. Entschuldigung, ich wollte mich nicht über Krieg lustig machen. Das ist nämlich nur lustig. Das Einzige, was mich tatsächlich stört, ist die massive Anzahl an blauen Pins, die ne, die Optik hier ganz gut unterbrechen. Aber ansonsten ist das Ding, wenn ihr das zu einem guten Preis findet, eine für mich sehr uneingeschränkte Kaufempfehlung. Oh, ich weiß, wird langweilig. Ne? Die Bäckerei war auch schon für mich eine relativ uneingeschränkte Kaufempfehlung, wenn man die zu einem guten Kurs kriegt. Aber so ist es halt bei Fantasy. Die machen wenig falsch, was Preise angeht. Ne? Also das ist vom Preis-Leistungs-Verhältnis her meistens ziemlich gut. Deswegen. Wenn euch dieses Video gefallen hat, abonniert gerne meinen Kanal. Es ist mir wirklich wichtig. Lasst einen Daumen nach oben da, dann sieht der Algorithmus, dass euch dieses Video gefallen hat, dass ihr mehr von mir sehen möchtet, werde ich besser nach oben gerankt. Und ansonsten hoffe ich, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin genießt das hoffentlich noch ein bisschen anhaltende schöne Wetter. Bleibt gesund, baut was Schönes. Bis dann, euer Captain.